Herzlich willkommen bei den Music News. Heute geht es um die neue Single von Kool Savas, Sido und als besonderer Feature-Gast noch Lackmann. Warum und was an diesem Song so besonders ist, erfahrt ihr jetzt hier. Savas und Sidos Collabo-Album Royal Bunker steht in den Startlöchern. Zwei Singles sind bis jetzt veröffentlicht worden. Beide kamen schon sehr gut an. Unter anderem ist die erste Single Royal Bunker gewesen, bei dem gleich melancholische Gefühle kamen an die frühere Zeit mit dem Royal Bunker, wo ja das Rap-Biz gestartet ist für Savas und Sido unter anderem. Außerdem war die zweite Single Normale Leute mit Materia. Und jetzt erscheint Neue Welt featuring Lackmann. Lackmann ist einer von drei Features auf dem Album, also von zwei Rap-Features. Einmal haben wir Nico Santos dabei als Gesangspart auf dem Song Haie. Lackmann hat bereits ein Interview mit hiphop.de gegeben, in dem er erzählt, wie es zu dieser Kollabo kam. Die beiden haben sich auf dem Splash getroffen und darüber geredet, während sie einen geraucht hatten. Kool Savas und Sido hatten ja unter anderem die Premiere mit dem neuen Song Royal Bunker auf dem Splash. Ja, und so kam dann das Feature mit Lackmann zustande. Besonders an diesem Song ist unter anderem, dass Kool Savas die Hook singt. Wer Kool Savas kennt, seine Vergangenheit, seine Alben, seine Songs, der weiß, dass es durchaus eher ungewöhnlich ist, dass Kool Savas singt. Als unglaublich talentierter Rapper ist das eher nicht seine Leidenschaft. Daher kommt es auch umso bemerkenswert darüber, dass er nun eben die Hook singt. Was unter anderem diesen Song noch auszeichnet, dieser Song ist sehr melancholisch. In der Hook propagiert Savas eine neue Welt, in der alles schöner wäre. Außerdem ist der Beat sehr ruhig und soll wohl laut Aussage von Lackmann auch von Savas und Sido produziert worden sein. Wie gesagt, hier eine eher ruhige, aber trotzdem sehr starke, schöne Nummer von Kool Savas und Sido mit Lackmann Feature, welche mich beim ersten Zuhören auch sofort überzeugt hat. Von Kool Savas ist es ja unter anderem auch nichts Neues, so in diese Musikrichtung, also etwas deepere Songs mal zu hören und zu produzieren, und das ist ihm hier auf jeden Fall gelungen. Sehr schöner Song. Ich gebe euch die Lyrics in die Beschreibung, außerdem Amazon Download Links und Kauflinks, dass ihr den Song erwerben könnt. Außerdem noch das Album. Er steht in den Startlöchern nächste Woche. Am Freitag ist es dann soweit. Am 29. September erscheint Royal Bunker von Kool Savas und Sido. Alle mal fleißig den Song hoch in die Charts bringen. Gut, das war's von den Music News. Bis zum nächsten Mal. Und ich sage ciao.